Ich hoffe, es sind alle schon zurück. Wir standen Ich zumindest alle. Ich glaube, bis auf Lisa habe ich alle gehört. Und da habe ich Ich bin da. Na gut, viel Spaß. Ich bin nicht da. Oh, schade. Aber dann können wir endlich lästern. Gott, der geht mir so auf den Sack. Wo ist denn der Dieter? Blau liegt vor dem Kaffeeautomat in der Cafeteria. Koffeinüberschuss. Koffeinvergiftung. Also ich war jetzt gerade mit Alex und ich glaube Lisa zusammen im Greenhouse, vorher in Office beim Licht. Keine Ahnung, null Anhaltspunkte. Also ich bin mit Shuti zusammen auch beim Licht gewesen und der hat's ausgemacht. Wir sind dann zusammen wieder runter Moment, Und- der hat's ausgemacht? angemacht. Weiß schon, was er meint. Eieiei. Und ich bin geradeaus durch die Cafeteria durch auf den Balkon zum Dings, zum Asteroiden. Wo ist denn in der Cafeteria dieser Automat? Ganz da rechts oben in der Ecke, ne? Genau. Ganz rechts oben in der Ecke, ja. Also ich habe da niemanden liegen sehen. Ich weiß nicht, ob das weit genug weg ist, um den Button nicht zu kriegen. Wahrscheinlich schon. Was ich damit sagen will, ich glaube, Chuti war es nicht. Hä. Ich habe noch den Medscan offen, falls jemand checken will. Und auch offen Ich hat. auch. Das ist meine allerletzte Aufgabe. Wenn du magst, laufen wir hin. Ja. Ich glaube ich nicht. Aber dementsprechend, Chuti und ich sind zusammen unterwegs, stirbt einer. Habt ihr eine Idee? Wer hat eben eigentlich den Reactor gecleart? Ich und Alex. Okay, aber da waren auch alle drin, oder? Ich erinnere mich noch an so einen Haufen an Leuten. Ja, Ey, das standen halt einige im Blick. Der Philipp hat noch gar nichts gesagt, möchte ich mal anmerken. Ich habe euch zugehört. Ach, Philipp. Was will ich denn hören? Wie wär's ja, ob mal du irgendwas so- Sinnvolles Beitrag zu tragen hast. Also ich war noch nicht in der Cafeteria, deswegen kann ich es nicht sagen. Ich habe zumindest stark logischerweise noch keinen Jan Karl gesehen. Also vielleicht zur Info, Baum ist auch tot. Ja, genau. Wer hat den Baum zum letzten Mal gesehen? Oder Überhaupt mal so den Baum gesehen? Am Anfang. Vielleicht wird auch Boah, gelohnt. vielleicht oben beim Reactor, aber wie gesagt, da war ein ziemliches Verhau an Leuten. Nee, da war er nicht, oder? Ist er ganz am Anfang im Launchpad? Das könnte Ich weiß sein. nicht, er ist mir auch nicht aufgefallen beim Reactor. Stand jemand mit ihm vielleicht in Decontamination? Kann mich nicht dran erinnern. Ich habe ihn nie Ja, gesehen. Wir haben noch 30 Nee. Sekunden, dann laufen Shooty Nee, es und ich wird mal halt jetzt so langsam echt schon wieder knapp. Also Chuti und Lukas zusammen. zum Medbay und ich laufe dann Shooty mit, weil ich habe dann meine Aufgaben fertig. Also ich muss noch Asteroiden machen, das dauert noch ein bisschen und habe auch noch sonst irgendwie ein paar Ja, Aufgaben. David, ich muss auch Asteroide machen. Ja, Alex, dann sind wir mal zusammen unterwegs, ja? Ich glaube, es war ein Self-Report. Dieter, du musst immer so destruktiv spielen, Warum spiele ich jetzt destruktiv? Weil du Alex gewotet hast. So. So Wehe, viel, du hast jetzt nichts zu berichten, Alter. so viel zum Scan. Was? Ihr habt mich nicht gesehen. Ah, den könnt ihr doch nochmal machen. Sorry, ich bin nervös geworden. Ich war mit Alex unterwegs, wir waren beide bei den Asteroiden, als der Alarm losging. Deshalb habe ich gedacht, das könnte halt irgendwie knapp werden. Wenn da beide Assassinen dabei sind, dann haben wir verloren. Deshalb habe ich jetzt mal so schnell wie möglich auf den Button gedrückt, um zu gucken, ob jemand gestorben ist. Oh Gott. Also Shooty und ich, wir waren halt halb auf dem Weg zum Reaktor, dann kam der Reaktoralarm, also wir haben den recht schnell deaktivieren können. Ja, und jetzt standen wir wirklich Millimeter vor dem Scan. Das tut mir so ein bisschen leid, aber ich glaube, ihr seid auch relativ safe. Also Ich hoffe. Ich denke auch. Also gab viele Gelegenheiten jetzt. Also irgendeins dieser Gespanne wird es wahrscheinlich sein müssen. Ansonsten hätten die jetzt schon getrennt jeweils einen weggehauen. Also ich bin fertig. Mit den Nerven. Ja, das sowieso, Philipp. Aber auch Das mal, ich werde dich üben. Immer Von noch daher. zum Medbay. Ich tippe auf Philipp und Lisa, die sind so ruhig. Ja, richtig. Finde ich auch am verdächtigsten. Ja, ich weiß nicht, ob das Emergency Meeting jetzt irgendwie so mega clever war, aber ich wollte Hä, aber hätten uns gucken, dass Lisa hier kein und Scheiß Philipp passiert. nicht einfach als Double Hätten wir in grad machen Decontamination können, ja. weghauen können und dann hätten sie einfach gewonnen. Ja, vielleicht waren sie zu Also langsam. ich würde dann eher, ja, stimmt eigentlich von dem her. Das spricht sogar eher für Alex und David. Oder halt eine Mischform. Who knows, who knows. Eine Mischform. Also ich weiß, das ist Aber eine auch wenn die super dämliche, einzeln Ein unterwegs Allwit. wäre, dann- das ist Ein eine super Allwit, ja. dämliche Entschuldigung, aber das Emergency Meeting jetzt als Imposter zu callen, wäre saublöd gewesen, oder? Das ist wahr, aber wir haben schon viele dumme Sachen gesehen. Oder ganz, Das ganz ist clever. richtig. Da habe ich auch schon viele dumme Sachen gemacht, aber Nein, ja, also wie sieht's denn mit den Tasks aus? Also ich bin vorhin Nur von noch weniger geflogen. Ich muss doch einmal zurück an Anfang und mir ein Getränk holen. Also wahrscheinlich erst ein Getränk holen, dann zurück an Anfang. Wir Ich weiß müssen noch auf nicht, wie jeden die Tasks Fall- heißen. Da Muss muss ich noch auch das nochmal Wetter hin, checken. das Dings. Ja, sorry. Ich muss noch das Wetter checken und auch noch mal zum Anfang. Ich Wir hoffe mal, dass es müssen am Anfang geklappt hat mit dem blöden Ding. Wir müssen denselben Paaren wie vorhin wieder laufen. Aber Lukas, Ansonsten lass uns Lisa mitnehmen, weil ich muss dann auch noch ins Launchpad. Machen wir jetzt Getränke, Medscan und dann Launchpad zu dritt. Ja, okay, können wir machen. Wenn Lisa da dabei ist, klar. Ja? Und Team Alex David bringt Philipp um. Okay. Gut, wir laufen ihm zumindest hinterher. Das ist auf jeden Fall eine komische Runde. Das sind so Pärchen, ne? Voll. Also ich finde es ja verdächtig, dass David braun ist und Alex in Uniform unterwegs ist. Der Mann Möchte ich heißt nur mal David. Kannst du nochmal drauf schauen, ne? Ich Jetzt wusste haben wir's mal es! geschafft. Ich wusste Ei, ei, es! ei. Ja, ich habe echt nicht gescheißt. Wie dumm bin ich? Hey, was muss ich tun, um euch zu überzeugen, dass die eine von denen fliegen muss? Warum weiß es. hat ihr Ich denn fand es schon interessant, dass weggehauen? keiner gesagt hat, wir müssen jetzt voten. Also, ja, Natürlich. Ich hab's ja extra mal nicht gesagt, aber. Also Jan, Karl und ich saßen im Chat und ich habe die ganze Zeit David angefeuert, weil alles, was er gesagt und getan hat, war perfekt richtig. Der Merch Richtig, ja. richtig. Und halt die Aussage, ich bin halt an der Stelle, kann ich unmöglich der Imposter sein, wenn ich das Meeting call, ist halt auch so. Ja, natürlich. Warum solltest du als Imposter das Meeting callen? Und sind vier Zweiergrüppchen, von den zwei irgendwie Medscan haben, es müssen Lisa und Philipp sein. Aber Dieter, David war richtig und wir haben schon viele dumme Dinge gesehen. No! Ich habe Philipp, du hast aber auch nicht geschaltet, als wir da oben beim Ja, Arbeit gehört, ja, Alex, voll aber alles, was verballert. David gesagt hat, war Ja, auf- perfekt auf- richtig. Alles. Danke, Baum. Der Double Kill ist halt schief gegangen. David hat halt einfach von vorne bis hinten richtig gut gespielt. Und es hat nichts gereicht. Es heißt, es war immer eine gute Idee, Baum zuerst umzubringen. Das war mir eine Ich Freude. fand's ja auch lustig. Ich lauf los, irgendwann mal plötzlich laufe ich über einen toten Baum drüber. Ja, da dachte ich auch schon, ja, Philipp hat mich. Nein, er ist Imposter. Ne? Ich dachte, man muss hier ein bisschen aggressiver spielen. Ja, ich hab. Ja, ist ja gut. Die haben nur Verteidigung gesagt. Ja, aber Alex, du musst einfach, also wenn du dir so sicher bist, musst halt ein bisschen mehr drauf drücken. Ja. Ich hab die beiden auch halt im Verdacht gehabt, aber ich habe irgendwie nicht so recht geschalten, wie wichtig alles ist. Na gut, eigentlich schon, sonst hätte ich das Emergency Meeting nicht eingeberufen. Und Naja, bueno. Zweierpärchen ist bei sechs Leuten und zwei Impostern echt keine gute Idee. Nee. Wenn der Kill funktioniert, dann ist es aus. Alle, die bereit sind, bitte runterstellen, ne? Damit ich auch weiß, Ja, dass gleich. Ich soll übrigens noch alle, die ihn kennen, von Hannes schön grüßen. Ich habe versucht, ihn Oh, danke. zu überreden, mitzuspielen oder es ihm schmackhaft zu machen, aber bis jetzt habe ich es noch nicht geschafft. Ah, den wollte ich noch anrufen. Der hat mich an Weihnachten, glaube ich, mal versucht anzurufen. Und dann haben wir uns so dreimal versucht anzurufen und dann ist es wieder Ja, versandet. ich habe an Weihnachten irgendwie so eine Stunde oder anderthalb mit ihm telefoniert. Das war echt mal wieder nett. Wie geht's Das ihm? ist bestimmt ein guter Imposter. Dieter, ist das Soweit. dein unten? Kann es losgehen? Aber die 2 Meter, ey, Junge, Junge, Junge. Ja, wenn. Ich möchte Wenn es nur sicher zappelt, gehen, lebt's noch. dass alle Bedürfnisse erfüllt Die kannst du beim Philipp nicht erfüllen. Viel Spaß. Ich glaube, Lisa war es. Die liegt im Medbay. Lisa ist tot. Ja, und es kam auch ein weißer Typ, der als reported wurde. Übergangsanimation. Jon Cole ist auch Ich tot. kann ehrlich gesagt super wenig dazu sagen, weil ich im Reaktor Simon Says verkackt habe, dann von neuem anfangen musste und dann nur von Dekontamination rausgelaufen bin. Dann war das Licht wieder an. Dann dachte ich mir, gucke ich mal bei Communications und Medbay auf dem Weg zu Launchpad rein und dann lag's wieder. Aber ich habe auch mit Alex zusammen den Reaktor gecleart. So, keine Ahnung. Also ich kann Manchmal sind wir bestätigen, wieder dass alle Lukas, hochgemobbt. ich kann bestätigen, dass Lukas ziemlich lange am Reaktor rumstand. Ich bin da dann raus nach dem Meltdown und bin rüber zum Office, um die Lichter wieder anzumachen, und habe da den Herrn Dietrich getroffen, der das auch gerade angemacht hat, als ich reingelatscht Wen kam, hast du da oder getroffen? Den Philipp. Ah. Als Ich bin davon ausgegangen, dass wenn Philipp da steht, ich nicht dazwischen fuschen sollte. Ach, warum nicht? Warum, dann das ist ein Ingenieur, der braucht Hilfe. Gell, das war was Praktisches. Baum, wie lange ist das her? Was war dann? Als ich Office verlassen habe, oder was jetzt? Ja. Dann wurde jetzt gerade auch Lisa war's, oder, gecallt? Ah, okay. Weil ich habe dich nicht gesehen. Okay, meine, die Lichter waren noch aus. Aber Nee. Das Licht ging erst wieder an, als ich schon am Panel stand. Also er hat noch ziemlich lang gebraucht, um das Licht wieder anzumachen, der gute Herr. Ja, das ist ein Ingenieur. Also entweder hat er gewartet, bis halt wirklich jemand neben ihm steht, um es dann im allerletzten Moment wieder anzumachen, oder er hat halt gerade irgendwie sich noch einen Kaffee geholt oder so. Wenn ich warten würde, hätte ich dich umgebracht. Es sei denn, du bist gerade auf Cooldown. Man muss beim Licht ja oft sagen, dass halt Chaos entsteht, wenn es mehrere machen. Da finde ich es jetzt nicht. Da war es jetzt wahrscheinlich einer. Aber der Ja, aber braucht immer Baum ein hat ja bisschen gerade länger gesagt, bei er ist wieder rausgelaufen, als wenn Dieter da hat stehen sehen. Halt explizit vermeiden, dass wir jetzt da ewig mit dem Licht irgendwie rumräumen. Deswegen habe ich gedacht, Philipp got this. Fuck, aber wir sind zu sechs. Keinen rauszuwählen wäre schon schwierig. Wo ist nicht Meine fünf kurze unterwegs Anfrage. bin. Was ist mit Jan Karl? War der irgendwann auch beim Reaktor? Den habe ich, also ich habe noch gar nicht gesehen. Ich meine, dass ich Auch ihn nicht gesehen habe, nein. Wo Also müsst ich ihr denn noch so hin? Also ich muss noch Cafeteria, Launchpad und ich glaube Admin. Ich Also ich skippe. hab rechts unten alles durch, ich habe jetzt halt noch im Reaktor meine Tasks. Ich Ich habe habe alles keinen Reaktor gemacht. Überblick, ehrlicherweise. Okay. Ja, das kann vorkommen. Oh, Aber drei Oh, Gruppen Philipp, waren jetzt, Philipp oder? hat mich nicht gevotet. Ja, Du hast mich ja auch nicht unter den Bus Obwohl, geschmissen. Ja. I don't know. Oh Gott, jetzt fast verkackt. Eieiei, Baum, ich hab grad schon gedacht. Ich hatte meine Hand halt auf dem Reaktor, wie es ein gutes Crew tun würde. Ja, klar. Du hast Wieso? dafür David nicht umgebracht, wieso?